Hallihallo und herzlich willkommen da bei Dying Light. Mit dabei ist der Taverno, Salut mitenand. Der Anulu Heidi ho! Und der Spanky. Salut zusammen und ich stürze mich gerade in den Abgrund. Das mal ohne zu sterben. Ja, wir sind Das schief gehen. Sturm. Ich lande auf einem Haufen rostiger Messer. Nein! Wie bist du da? Man könnte meinen, mach's extra. Nein. Warte, ich will die Stadt, Specs, ich will die Stadt. Die Stadt. Gut, hör zu. Die Antenne braucht Saft vom Umspannwerk. Und dafür brauchst du die Schlüsselkarte. Oh, nicht sterben. Paff! Wo finde ich sie? Such in den Containern danach. Sie sollte in einem von ihnen sein. Danach suchen? Die Karte ist also vielleicht noch nicht mal da? Nein, sie ist schon dort. Ich weiß das, weil der Letzte, der etwas Ähnliches vorhatte, es bis zu den Containern schaffte, bevor der Kontakt abbrach. Okay. Schön, der Letzte hat es bis dahin geschafft, das freut uns. Ja, noch ein bisschen weiter. Die Container sind nicht da. Ich freue mich. Ich habe hier noch Türen aufgetan. Nice. Ich könnte Hallo? Händler brauchen. Wieder zu Kisten. En Ich könnte den masse. Quartiermeister brauchen. Ja, definitiv. Ja. Wenn wir einen Quartiermeister finden, dann sind wir reich. Dann. Und dann ist das Spiel Ein fertig. Brett. Oder Planke Nein, jetzt als habe ich- Waffe. Was habe ich jetzt in der Blödsinn aufgelesen? Eine antike Hacke. Hey, da hat's ja noch 180 Schaden, Mann. Die nehme ich aber. Erstklassige Brechstange. Juhu. Tisch. Küchenmesser. Was ist da für ein Und ein Barbar. Teilzeithammer? Hey? Ich habe einen Sipahi-Säbel drin. Den nehme ich Ich brauche jetzt verkaufen. einfach zuerst mal noch die Waffe, die ich habe. Ja, jetzt so, ja, ich habe immer noch, ich habe die vor Arena modifiziert. Jetzt. Die habe ich jetzt mittlerweile auf. Warte jetzt. Die habe ich mittlerweile Tahirs Waffe auf 268. Ja, das ist aber nicht schlecht. Hey. Ich kämpfe da immer noch mit meiner, wie heisst sie? Elektropunk oder irgend so etwas. Mit 160 Schaden. Wow. Ich mit einer primitiven Hacke 150 Schaden. Hey, Jungs. Mal ein bisschen aufrüsten. Gehen wir mal. Wenn wir den Weg entlang gehen, oder gibt es da noch etwas anderes, was wir können tun? Mach mal Säppli da. Kannst du ein Ding kumpen? Nein, das ist schade. Was? Die Leitung. Und dann über die Oh. Leitung Nein, klettern. die Leitung nicht. Oh, da vorne. Schneller als der, Jungs. Wow! Selbst schuld. Ich habe mich grad direkt nebenher gezogen. Das ist ein Bösewicht. Mit dem Hammer. Oh ja. Ich komme gerade unter das Messer. Unter den Fleischerhammer. Ey. Ich allein. Soll ich schiessen, oder meiner? Ja, ich schiesse ein paar Wurfmesser. Ja, er lässt einfach seine Kollegen um Geiles hier. Au, Schnurren. Is down. Todesstufe. Was ist da noch ein Todesstufe? Oh. Hey, Kannst du noch einen reklamieren, hä? will noch jemand etwas melden? Das ganze Geld, das da rumliegt. Ist ja schon noch hart, weißt du? Da ja nicht, wieso sie das Spiel in Deutschland indiziert haben. Die dürfen da nicht spielen. Wow, schon wieder so einer. Gar. Oh, und der Spucker auch noch. Oh shit. Oh. Hey, was läuft? Ich bin weg von dem. Was? Ich bin down. Ich suche nur ums Lachen. Was auch Erstaunt. immer mich gerade niedergeschlagen hat. Komm her, komm her. Ah, ist einer da. Dankeschön. Was? Nicht angegriffen? Sterbi. Habe ich es geschafft jetzt, genau? Ah, da wird noch einer. Kopfstoß. So haben wir sie. Ja, wenn ich wieder noch eine Frage. Suchen Sie den Container nach Zugangskarten. Immer noch. Geh mal um rein. Wie kommt Das da? sind die nicht. Listen. Oder auch nicht. Oben dran. Ja, ein Nattel gefunden. Nachteil. Das ist super. Nattel. Nachteil. Ah, da geht's rein. Zum Klettern. Glaube ich. Nachteil. Ich. Ich will da Tür zu tun. Mull. Ich habe eine Karte gefunden. Ja. Wo findet man denn die? In den Container hat es geheißen. Hey, warte schnell. Ich muss schnell ein paar Verbände nachcraften. Sag etwas. Blackwars. Könnte wieder mal einen brauchen, da wär's mal. Wow, das ist ja ein Shit! Jungs, ich bin Was? da und drunter. Was ist da ein Shit? Die Tür raus und nachher links. Ja, so eine explodiere sich. Ah, Merci. Idee. Da haben wir wieder 13 Medikits. Super. Fehlanzeige. Es nichts. Also da war Drinnen? nichts gewesen, hä? Gehen wir halt zu den anderen Container. Boah, du hast aber auch recht geschnetzelt. Also nicht der, der es anzeigt, würde ich sagen. Hä? Mhm. Achtung, Loch im Boden. Mhm. Oh. Nein! Oh, Runtergefallen. komm. Oh shit, shit, shit. Was? Das Wasser ist nicht einmal tief da, Mann. Nein, nicht. Nein, sind zwei tot. Nein, shit, ja, was ist jetzt passiert? Jetzt Wo bist denn du? Oh, der ist unter Wasser. Ich weiss nicht mal, ob ich dich noch wiederbeleben kann. Bin dran, bin dran, bin dran. Oh, danke, danke. Da ist wieder so ein Steinschießer rum. Achtung da. Ja, das Schau mal fliegt auf den dafür. Tormauer. Ah, jetzt bin ich auf der anderen Seite. Nein, und Ah, da ist schon noch wieder. jemand tot. Wer Ja, ist schon wieder. Schon wieder. Komm, komm. Ah, ist jemand da. gut? So ein Shit, Mann. Wow. Und was Dieses killt Pack mich schon jetzt? wieder. Da ist mal ein Stein. Nein, lebt noch. What? Er ist so Keibe. Hör auf Stein rühren! Geh noch einen anderen Stein rühren! Geh fischen! Hat jemand eine Handgranate? Nein. Sind schon zwei Steinrührer, oder was? Alle hat ja. Ich komme da nicht mal rauf. Ja, zwei jetzt. Hey, der Donner. Das ist gar kein Molly, Scheiße. Ich habe mal verdammt viel Weiss. Hey, ich komme da gar nicht rauf. Wie seid ihr rauf? Am Kranen! Kranen! Schau, es sind zwei! Oh shit! Vor allem habe ich das Gefühl, ich hole immer den Stein. Hat irgendetwas zum Rühren? Ja. Ich glaube, der andere ist irgendwo festgehalten. Vielleicht müssen wir schauen, dass wir sie beide können, schauen, Nein, dass nein, sie sie nein, einander nein, abschießen. Weg, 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 weg. Geht euch das? Ich weiss nicht. Ich gehe da mal in den Container. Vielleicht finde ich noch Munition. Also so gegenseitig so mit. Katapultschleuder sich ausschalten. Nicht wär's. Oh, da hat's zu essen. Wenn jemand in Backward Container ist. Shit! Wow! Wow, Jetzt- grad tot. Super, jetzt bin ich tot. Sind wir gerade voll tot? Grad voll tot. Ah! Ah, da mit seinen Scheißsteinen immer, ey. Bin ich? Ah, da. Oh, schade, wir haben jetzt nicht mehr zum Schiessen, Mann. Jawohl. Ist aber Ich habe eine Zugangskarte gefunden, Jungs. sehr schön. Ich hab sie, Savvy. Die Schlüsselkarte. Super. Auf zum Umspannwerk. Es ist What? ganz in der Nähe der Antenne, innerhalb der Umzäunung. Benutze die Karte, um hineinzukommen. Der Verpissen nächste da einer? Antenne. Hä? Ja, verpissen. Ja. Ich glaub, vor mir ist gut. Gehen wir zu der Antenne, treffen wir uns mit der Antenne, Jungs. Jo. Ah, da sind sie ja schon. Das ist ja schon. So geil. Oh. Ja. Wow, der Der. und der Haufen von denen noch. Scheisse, da aber jetzt noch mal solche. Gegen die musst du nur Böller, wenn du Böller hast. Hast du Böller? Nur einer, glaub's. Ist der. Ah, down. Oh shit. Warte, ich komme. Ja, ist gerade vor mir eben. Nicht. Ja, ich komme. Danke, Anu. Kein Ding. Explodierendes. Oh shit, wo bin ich da gelandet? Kopf dran. Oh shit, shit, shit. Das ist noch Katze. Waffe reparieren da. Oh, selbst. Schnell da Böller in die Hand nehmen. Böller, Böller. Oh, ich bin Korrekt. drinnen, Jungs. Ah, ich bin nicht der Einzige. Gut. Okay, einfach mal die. Einfach mal die Standardlöhre machen. Weißt du, wenn man jetzt würde lernen, wie man eine Autobombe platzieren kann, hat man nämlich jetzt mit dem Auto eine Bombe können machen, mit Böller anlocken. Sie in die Luft jagen. Ja, ich habe da hinten das Fass entzündet. Das hat den gleichen Effekt eigentlich normalerweise. Normal explodiert das doch, oder? Oh shit. Oh, Ich bin voll instant gestorben. Müssen wir echt da hoch? Jetzt hat er aufs Fass gegeben. Betreten Sie das Umspannwerk. Ja, da sind wir ja. Treten da mit der Karte. Miep. Ah, Savvy, ich bin drin. Okay, gut. Mami wartet auf das Schalte Bang. den Transformator. Ui, ui, ui. Oh, Stand ja drin. ah, bist du auch drin? Wer ist denn dort los? Ah, du bist bei mir drin. Ah. Ich komme da nicht rein, weil da die zwei grossen Käfer gerade alles bewachen. Warte mal, ich probier's. Nein, ich bin doch nicht drin, oder was? Ja, Mist, der zweite hab ich gekriegt. Wow, tot. Komm. Muss ich dann noch etwas Medis machen? Ey? Merci, merci. Ich bin in diesem Gebäude drin, oder was? Ja, Hey, wie Das wie auch. schlägt? Schalten Sie den Transformator. Das wäre auch da drin, oder? Oh, scheiße. wir sind Wow, fortlocken. Gang rein. Gang rein. Gang rein. Oh, da hängt noch einer hinter der Tür. ja und jetzt? Ah, da. Rein, rein. Okay, die Tür ist zu. Krass, Mann. Da ist noch die Kiste. Die Leichen ist krass aufgehängt. Oh, Die ist fertig jetzt, hä? Warte, shit! Hinter der Tür. Leicht, Wenn ein Baum bellt, Mann. Leicht, dass er klopft. So, komm. Ist jetzt gesehen da? Fertig. Sehr gut. Da Jetzt eingeschaltet. musst du die Schalttafel am Fuß des Mastes benutzen. Ja, Aha. gut. Muss ihm einfach noch das Gesicht in seinen Arsch drücken, weißt Kommt da nicht mehr raus. Boah, du? Ja, ich bin ja zuhinterst gestanden, Mann. Machen wir jetzt, glaube ich, mal schnell noch ein paar Medis, hä? Ziemlich okay, out. sie gehen weg. Kein Hinterausgang oder so, irgendetwas. Nein, komm nicht zurück, komm nicht zurück, komm nicht zurück. Oder hat jemand eine Bölle zum Rausschmeißen? Ja, nicht. ich habe jetzt gerade. Jetzt können wir raus, jetzt können wir raus. Nein, ich bin noch Medikits herstellen. Das war mein letzter Böller gewesen. Ah, die sollte auch noch Böller haben. Ich gehe da schon mal zum Mast. Schalte ein. So, und jetzt nur noch hoch zur Spitze des Mastes und den Ja, Verstärker okay. anbringen. Das sollte uns die nötige Signalstärke liefern. Klar, hoch zur Spitze. Kein Problem. Aha. Da oben. Ah, hier. Scheiße, das Kabel ist gerissen. Oh nein. Was ist denn What jetzt? the fuck? Irgendetwas ist explodiert. Das glaub kann doch wohl nicht wahr sein! Oh, Zombie-Attacke. Ich habe den Überblick eindeutig verloren. Hey, ja, keine Ahnung. Ah, das Feuer hier läuft ja auch noch. Neue Kraftstufe, da auch noch. Danke. Hat einer schon einen Plan, wie man raufkommt? Ah, ich. Nein! Wirklich rausgecheckt. Boah, hör mal auf da. Rali, wo liegst Da beim Eingang dort vom Aufzug wahrscheinlich. Schön. Ja, das ist zu viel. Das ist down. der Mist, fuck, Mann. So, da ist Colin. kaputt. Nein, ich war feit gewesen. Klettern mal schauen, Jungs. Jupp. Ich komme auch. Nie einen Renterhocker benutzen. Nein, du musst klettern. Du musst Ja, schon. wieder einmal. Nein, wirklich nicht. Und hoch. Wo? Wer ist der da oben? Ah, da. Ich? Oh. Okay. Hä, was? Wie? Wo? Was? Nein, da geht's gar nicht. Schafft man doch nicht. Irgendwie. Was, dort draussen am Der denn? Turm hat es ein Ding. Ist auch ein bisschen. Wo kommen wir da weiter? Ich bin überfragt. Also, wenn es dort nicht weitergeht, gehe ich mal hier aussen hin. Nie im Leben, oder? Also jetzt müssen wir da rüber muss springen. Jungs, wir können aussen. Die Leiter auf. Wo seid ihr noch runter? Ja. Wir können aussen durch. Dann ist die Leiter auf. Was du durch? Ah, da hier, da, ja. Sorry. Ihr seid noch weiter runter. Ja, aber eben nachher, wo kommen wir da denn weiter? Ah, warte, hier ist etwas. Zugekettet. Wow! Aber auch nicht aufketten. Er voll verwirrt. Wie? Tatsächlich, ey. Hä? Jetzt aber ein grosser Rätsel. Das ist wirklich sehr rätselhaft. Ist Naja, es ich könnte etwas probieren, aber dabei gehe ich dann einfach wahrscheinlich drauf. Nein, dort drüber habe ich schon probiert, kumpen, geht nicht. Das als Roten nennen. Ja. Also, Ja. Hm. Ich einfach noch Rot, Mast. Kraftstufen verteilen. Was ich komisch finde, ist, ich gehe mal da auf ein Aussending raus. Da geht's auch nicht weiter, oder? Da sind wir noch einer? Nein. Mal, schau da. Ja. Was hast du gemacht? Bist du drüber gekumpelt? Ja, einfach übergekumpelt. Einfach so. Ja, ich Was? hab gedacht, YOLO, Oh. entweder geh ich aussen runter oder es funktioniert. Boah, ich hab mich noch können fahren. Jetzt. Ich bin schon wieder runtergefallen. Weißt du schon wieder? Ich bin gleich hoch wie ich. Ich bin runtergefallen und gleich hoch. Hier ist Geht's jetzt Rätsel. weiter? Ui. Oh, Mhm, auch wieder drüber, hä? wir selber gemacht. Yep, Hast recht. Boah, ist das ein Krampf. Schon. Harter Shit. Hart shit, wirklich, ja. Du musst die Frequenz deines Funkgeräts anpassen, wenn du den Verstärker anbringst. Alles klar. Ja. Au. Oh. Zombies. Also, wie sind denn die da raufgekommen? Frag mich nicht. Hey, eine Leiter. Eine Leiter. Das geht's ja gar nicht, oder? Ey, würdest du vielleicht danken? Ich weiss nicht, aber meine kann man sieht Leiter steigen. Alles andere kann er aber. Da rauf, hä? Ja. Das ein bisschen akrobatisch. Wow. Der höchste Turm, den wir je gesehen haben, oder? Ja. Definitiv, definitiv. Weißt du, geil, wenn es da ein Rutschbähnchen gibt zum Runterfahren. Natürlich hört es erst zu regnen auf, wenn ich oben angekommen bin. Ah, ich gehe noch zu viel zu hoch. Immer gar nicht zu weit durch. Ah, da. Ah, ich muss auf andere Spieler warten. Na, warte, ich drücke B zum Schnellreisen. An jeden, der mich hören kann. Mein Name ist Kyle Crane und ich sende aus der Quarantänezone in Haran. Oberst Tainer und das Verteidigungsministerium haben gelogen. Es gibt immer noch Überlebende innerhalb der Stadt. Sie planen, Brandbomben auf Haran abzuwerfen. Sollte dies geschehen, werden Tainer und das Ministerium zu kaltblütigen Mördern. Heilige Scheiße. In der Quarantänezone lebt noch jemand. Hey, hören Sie mich? Verstehen Sie? Hier ist... Ich wusste, es war Schwachsinn. Oh, heilige Scheiße. Das war mal echt knapp. Crane, sind Sie das? Hören Sie mich? Was zum Teufel wollen Sie? Wir geben Ihnen eine Chance, aus diesem Höllenloch zu entkommen. Ach ja, warum sollten Sie das tun? Ich habe nie rausgefunden, wer Ihre blöde Datei hatte. Meine Mission ist hiermit beendet. Vergeben und vergessen, Kyle. Was wir von Ihnen wollen, ist, dass Sie Dr. Zeres Forschungsdaten besorgen und wir schicken Ihnen einen Helikopter, der Sie rausholt. Sie wissen ja, ich kenne den Inhalt der Datei. Ich weiß, dass Sie das Virus missbrauchen wollten. Crane, Oh mein Gott. Sie brauchen das Heilmittel, um Ihren Arsch zu retten. Anders kommen Sie da nicht raus. Sie müssen die Öffentlichkeit überzeugen, dass Sie an einem Heilmittel arbeiten. Das ist eine bösartige Unterstellung, Crane. Bringen Sie uns die Forschungsdaten und alles wird gut. Sie wollen die Daten? Dann warten Sie auf mein verdammtes Zeichen. Savvy, bist du da? Der Verstärker ist installiert. Großartig. Wenn du die Seilrutsche benutzt, landest du in der Nähe des erwähnten Tunnels. Er führt zurück in die Slums. Nice, nice. Ja, alles klar. So. Das heisst, zurück in die Slums, oder? Nö. Ja, Aber ich aber würde sagen, das beim nächsten Mal. Würde ich auch sagen. Schnurrt. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen. Schaut doch beim Taverna und dem Anulu rein. Ja, würde Ich mich nehme ja freuen. nicht auf, wie ihr vielleicht schon gemerkt habt. Und ja, die beiden würden sich sicher über ein Däumchen nach oben freuen Oh ja. und auch natürlich über ein Abo. Jo, soweit. Vielen Dank. Ciao zusammen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Salut, grüß euch. Tschüss zusammen, merci fürs Zuschauen.